Grüß Christus, ich komme vor deinem Thron, so wie ich bin. Mit all meinen Problemen, mit all meinen Sinnen. Ich weiß, dass du mich trotzdem nicht. Deshalb treffe ich das Entscheidende. Komm, mein Leben. Komm tief in mein Leben. Ich brauche dich. Wasch mich rein. Mit deinem vertrauen Willen. Das trifft dir hier, mit viel meines Herzens. Ich nehme dich, als meinen Herrn, als Löser an. Ich glaube, es ist in ganzem Herzen, was ich in meinem Mund nicht erhebe. Ich glaube, dass du der Sohn Gottes bist. Gott wie Person, die alle Macht begleitet. Und für meine Söhne am Kreuz gestorben ist und am dritten Tag aufgetragen ist. Ich danke dir, Jesus, dass du mich reingewaschen hast, dass ich dein Kind sein darf, dass du mich liebst und dass mein Name in deinem Sinn das ewige Leben gestiegen ist. Sende mich mit dem Heiligen Geist, der mich fühlt und leistet. In dem Leben möchte ich immer. Amen. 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 Amen.